15,1% Preisvorteil. 90.950 Euro würde er kosten, wenn man alle Einzelteile mal zusammenrechnen würde. Er kostet jetzt 76.900 Euro. Wir sind bei Verge und Welz und derjenige, der dieses Fahrzeug hier foliert hat, der bekommt von mir den ganz großen Verge und Welz Orden, denn er hat es gut gemacht. Es ist wirklich foliert in einer Qualität, dass du denkst, es käme so ab Werk, als hätte Knaus es so gebaut. Und das dachte ich auch heute Morgen. Christian, habt ihr toll gemacht. Du bist der Geschäftsführer oder einer der Geschäftsführer von Verge und Welz. Genau. Und das ist ein tolles Sondermodell. Wie heißt es denn? Das ist unser Sunshine Selection Sondermodell. Sag's nochmal. Sunshine Selection. Ja, ist ein kleiner Zungenbrecher, aber man kriegt es nach ein paar Mal üben hin. Den haben wir extra gebaut zur ABF, zur Autoboot Freizeitmesse in Hannover. Natürlich in unseren Firmenfarben mit dem Gelb. Und es soll einfach ein Hingucker sein. Er soll Sommer, er soll Sonne, er soll Freiheit versprühen und das tut er auch. Und der Uwe Blömer, unser Verkaufsleiter, hat das ganze Projekt betreut und das Ergebnis könnt ihr hier sehen. Ist cool. Ja, es gibt genau diesen. Der hat ein paar Extras, die man nicht auf den ersten Blick sieht. Ja. Unter anderem diesen tollen Spoiler. Der ist nicht Serie. Nein, also die gesamte Front wurde dementsprechend verändert. Wir haben ja also hier eine sehr bullige Darstellung mit den Lufthutzen. Also wenn man den so sieht, das sieht einfach rattenscharf aus. Also sehr sportlich. Ich glaube, es gibt da kein vergleichbares Produkt. Also mir würde jetzt keins einfallen. Auch in der Kombination mit den schönen 18 Zoll Felgen, dementsprechend, die auch nochmal gelabelt sind mit unserem Logo. Die Sonne, also die Firma Verge und Welz, ist ja auch eine eingetragene Marke mit unserer Sonderanfertigung, die wir dementsprechend haben. Und das ist also unser Sondermodell bei Verge und Welz. Also wer hier nicht im Parkplatz kommt oder auf den Stellplatz, der hat verloren. Denn 5,40 Meter, viel kürzer geht es ja kaum. Ja. In der Schweiz sind 6 Meter ja noch Standardparkplätze. Also da hätte sogar noch ein bisschen Platz, um die Türen zu öffnen. Das ist ein sehr kompaktes Fahrzeug. Hat er auch eine Dusche? Ja, hat er auch eine Dusche, natürlich. Das ist aber auch ein Riesenvorteil bei dem Auto, die Größe, 5,40 Meter. Ich würde das Auto sogar als Alltagsbegleiter betiteln. Also wenn jemand sagt, ich hätte gerne ein Fahrzeug, mit dem ich jeden Tag unterwegs sein kann, könnte man das mit diesem Fahrzeug tun. Denn die Höhe und auch die Länge ist dementsprechend so kompakt, dass es noch gut funktionieren kann. Und er versprüht halt unwahrscheinlich viel Freiheit, weil er ein sehr kompaktes, sportliches, dynamisches Fahrzeug ist. Und natürlich habe ich im Innenraum nicht den Komfort eines 7-8 Meter Reisemobils. Wie sollte es auch anders möglich sein? Warum nicht? Ja, also... Warte mal, ich drehe mal ganz kurz den Weitwinkel nochmal zurück, da können wir das gerne nochmal zeigen. Da bist du nämlich. Ich kenne jemanden, der hat so ein Auto. Und okay. Das ist eine Geschichte. Leute, die sowas kaufen, die tun es ja nicht, weil sie weniger Geld haben, weil das Auto kostet leider genauso viel wie ein Langer. Also es ist, ich glaube, bis auf 1.000 Euro oder so tut sich da nicht viel. Die Leute entscheiden sich ja ganz bewusst für diese Länge. Ganz genau, aber wenn man das mal vergleicht mit üblichen Verdächtigen am Markt, also wenn wir mal schauen, ein Mercedes V-Klasse mit Aufklappdach oder auch ein T6 mit Aufklappdach, da bin ich ganz, ganz schnell in einer Preisregion, die noch über diesem liegt, aber sie haben gar nicht die Extras oder die Möglichkeiten, das Fahrzeug zu nutzen. Also im Verhältnis passt es dann wieder, aber ja. Darunter steckt ein Sondermodell von Knaus. Genau. Knaus ist jetzt kein billiger Ausbauer, sondern wirklich sehr hochwertig, fast geworden, würde ich mal sagen. Also das war am Anfang war das mal so gute Mittelklasse. Mittlerweile kann man das schon obere Mittelklasse sagen. Absolut. Das ist wirklich toll. Wir werden gleich mal reingucken. Viele schöne Details, wie zum Beispiel rausziehbare Rücksitzbänke, sodass sich 2 Leute auseinander. Das können wir gleich mal zusammen testen. Ja, das gucken wir uns an. Ganz genau. Warte, ich guck mal gerade. Unser Modell, auf das es aufbaut, ist das Sondermodell Voxstar 60 Years. Auch hier haben wir wieder für den Endverbraucher unwahrscheinlich viele Extras mit an Bord, die wir dementsprechend, von denen man profitiert, weil es einfach mit an Bord ist. Und was es im Detail ist, würde ich sagen, schauen wir uns gleich mal an. Ja, ist ein Peugeot, ist drunter, wie man in Saarland sagt. Ein Peugeot, genau. Aber letzten Endes muss man ja sagen, ob Fiat, Peugeot oder Citroën. Also ist ein anderer Motor drunter, muss man sagen. Da ist ein Peugeot-Motor drunter. Ganz genau, aber ich persönlich finde, die laufen alle gut. Jetzt gibt es bestimmt welche, die würden mich gerne ternen und federn für die Aussage. Aber die laufen wirklich alle gut. Also ich habe keine schlechten Erfahrungen damit gemacht.
Die Spurverbreiterung, nicht Spurverbreiterung, die Kotflügelverbreiterung, die habt ihr auch drauf gemacht. Ja, genau. Wir wollten einfach die sportliche Optik haben und es sieht auch bei dem Auto einfach schicker aus. Es setzt sich nochmal ab und die Dynamik kommt einfach damit gut rüber. Alles ist ganz professionell foliert worden. Was ist denn da für eine Farbe drunter, wenn er den runter macht? Ich glaube grau, oder? Das Fahrzeug ist grau, genau. Also so ein hellgrau, so ein lichtgrau, wenn man so möchte. Wir können es mal sehen, wenn man aufmacht. Genau, wir sehen es an den Türeinstieg. Das passt aber, das Grau passt zu dem Gelb richtig gut. Ist jetzt keine böse Kontrastfarbe, die irgendwie kommt. Und, aber die Verarbeitung der Folierung, da kannst du in die Ecken reinhalten. Ihr habt wirklich im Detail so gearbeitet, es sieht aus, als wäre es lackiert. Also wirklich. Also wenn du da jetzt mutwillig natürlich an der Folie ziehst, aber das ist professionell gemacht. Also mutwillig kriegst du immer alles kaputt, gar keine Frage. Aber das ist wirklich super gemacht und da hat unser Partner, mit denen wir solche Projekte auch umbauen, da wir selber nicht folieren, super gearbeitet und dementsprechend hat das auch eine Top-Qualität, also den Qualitätsanspruch, den wir da auch erwarten. So, es gibt genau einen einzigen, das ist im Moment der hier steht. 2 haben wir. 2 habt ihr? Genau, ich korrigiere, also wir haben 2, zweimal das identische Fahrzeug. Also ihr habt 2 Stück gebaut? Ja genau, also 2 Mercedes und 2 Peugeot. Ihr habt 2 Mercedes Weinsberg Pepper, genau. 640 MEG, die haben wir eben schon gefilmt, gibt es ein eigenes Video zu, und 2 Peugeot Boxster 45. 45 60 Years. Genau. 60 Years, mit zum Beispiel Head-Up-Display von Pioneer. Ganz genau, Head-Up-Display ist mit verbaut. Wir haben dementsprechend das Navigationssystem mit dem großen Monitor, wo ich Bluetooth mit an Bord habe. Karatec? Ja, Karatec Soundsystem, ganz genau, ist eins unserer Highlights. Mit Subwoofern, allen drum und dran, DSP? Ja, alles mit drin, also vom Feinsten, soll ja auch Spaß machen, wenn man damit unterwegs ist. Und ich bin mal gespannt, die Zielgruppe ist, glaube ich, auch breit gestreut. Also wer ist die Zielgruppe? Ich weiß es selber nicht, aber wenn ich es mir überlegen würde, würde ich sagen, das Auto ist etwas für junge Leute, die Bock haben, das vielleicht im Alltag zu nutzen, aber auch... Ich darf dir mal die Zielgruppe zeigen, wenn du mir den Preis mal gerade zeigst. Also es ist eine Zielgruppe, die zumindest mal über finanzielle Mittel in Höhe von 76.900 € verfügt. Auf jeden Fall, aber ein T6 kostet ja auch schon 80, ne? Also du sagst, die 5,40 Meter im Alltag, man muss sich einmal an die Breite gewöhnen. Der ist ein bisschen breiter wie ein normales Auto. Er ist auch natürlich der T6 noch mal ein bisschen kompakter. Aber wenn wir gleich reingehen, du bist ein großer Mann. Du bist 1 Meter, über 89, 89. Also fast 1,90 Meter. Jetzt mit Hacken auf jeden Fall. Ja. Also du hast leichte Absätze drauf. Du hast Family, du kennst dich aus mit Sachen Camping. Ja, genau. Seit 11 Jahren erfahren. 11 Jahren erfahren. Du hast einen Sohn? Ich habe einen Sohn, der ist 11, genau. Okay, also eine richtige Zielgruppe. Und wir haben gestartet, als er geboren wurde. Du würdest, also ich glaube hier mit 3 Leuten und dein Sohn ist ja, ich sag mal schon ein großer Mann, das wird ein bisschen eng mit 3 Leuten, oder? Also Hand aufs Herz, das wird eng, es sei denn, er schläft separat im Zelt, das geht auch. Aber 2 Leute klappt gut. 2 Leute ist hier nicht das ganz große Thema. Okay, dann machen wir bitte zu. Es ist schön frisch. Absolut. So, wir haben Remis-Verdunklungssysteme, wir werden uns gleich mal innen anschauen, aber auch die Optik ist klasse. Also das ist wirklich ein Hingucker. Du sagst, für so eine Folierung legst du gut und gerne 6.000, 8.000 € hin, oder? Ja, mit der Folierung, da wirst du schon gar nicht hinkommen mit 6.000, 8.000. Da liegst du schon bei 8.900 €, wenn du es in der Regel beziehst. Bei uns ist natürlich im Preisvorteil alles noch mit enthalten. Aber die Qualität, Das ist schon gut gemacht, oder? Du darfst immer nicht vergessen, es werden ja alle Anbauteile abgebaut und dementsprechend wird das foliert. Also das ist nicht mal eben, ich nehme ein Cuttermesser und schneide auf dem Lack die Folie drumherum und dann wird das schon irgendwie passen. Sondern die Griffe ausgebaut, die hier vorne die Schwelle abgebaut, das ganze Auto zerlegt. Ja, genau. Wir haben uns da wirklich viel Mühe gegeben, weil wir das gerne möchten, dass es eine lange Haltbarkeit hat, die Folierung, und dass der Lack darunter auch in Ordnung bleibt. Und du siehst ja auch hier, wo du die Schweißnaht des Fahrzeugs hast, wenn du das anguckst, wie die Folie darüber sitzt. Also das hat schon... Also besser geht es nicht, ganz klar. Es ist echt gut. Du hast, glaube ich, auch schon einige Folierungen gesehen. Ja, ich habe einige gefilmt. Ich habe besser beurteilen. Es ist State of the Art. Also ich glaube, da würde jeder Folierer sagen, ja, das ist ordentlich gemacht. Zumal du erkennst nicht, dass es foliert ist. Also klar, der Lackierermeister, auch der muss zweimal hingucken. Es ist wirklich gut gemacht. Mach mal bitte hinten auf, dass wir mal sehen. Das ist ein Boxster. Das Fahrzeug selber ist sehr versatil. Das ist noch aus dem Messebetrieb, oder? Wir haben hier noch so kleine Mitbringsel von der Messe. Da sieht man, was du alles transportieren kannst, oder? Da sieht man, was man alles transportieren kann, genau.
Was krass ist, die Anhängelast. Das heißt, du kannst hier hinten jetzt eine Anhängerkupplung drauf machen. Du kannst eine Rahmenverlängerung machen. Bei 5,40 Meter geht einiges. Das heißt, auch das Moped hinten drauf. Das sollte machbar sein. So, dann Holzoptik hier mit drin. Überall Verdunklungssysteme. Genau. Du hast Rahmenfenster von Dometic, also nichts Aufgebautes oder irgendwie. Und die ich natürlich dementsprechend, wenn ich hier schön schlafe, aufstellen kann. Ich habe die Möglichkeit, das Fliegengitter runterzufahren oder auch die Verdunklung zu machen. Kann das kombinieren, je nachdem, wie ich das gern hätte. Also das ist, muss man ganz klar sagen, super gearbeitet. Und hinten haben wir dementsprechend das Querbett. Damit können wir natürlich die Größe realisieren und haben unter dem Bett die Möglichkeit, 2 Gasflaschen zu... 2 große. 2 große, 2 mal 11 Kilo. Das ist nicht das Thema. Und was auch nochmal ein Riesenpunkt bei diesem Fahrzeug ist, dass wir ja das Bett, was wir hier haben, ja, wir können das mittlere Lattenrost rausnehmen. Das ist extrem leicht. Also das Ganze wiegt, glaube ich, zweimal gar nichts. Kannst du rausnehmen und kannst es dauerhaft entweder lagern oder kannst es hier zur Seite ablegen und kannst dann einen Umzug machen, oder? Kannst einen Umzug machen, du kannst Fahrräder reinstellen, du kannst ein Motorrad theoretisch, wenn du das möchtest, sicherlich reinrollen. Es gibt ja auch so Kompaktbikes, die hier mit reingehen. Also die Flexibilität ist unwahrscheinlich hoch. Ganz klar. Dann 2 Leselampen mit drin. Die Breite hier ist fast 2 Meter, glaube ich. Die Liegebreite 1,90 Meter rund, 1,95 Meter rund. Genau, die Liegebreite. Wir schauen mal gerade, ob wir es hier mit an Bord haben. Nee, ich sehe es nicht. Ich habe die Produktdetails. Der Leo bei uns, der wüsste es wieder aus dem Stegreif. Oh, der ist aber nicht da. Der ist der Fachmann. Also wir müssen das jetzt mal ausprobieren. Du machst mal bitte beides zu. Und da wir ja das Model da haben, die Schuhe kannst du ja gleich mal ausflippen. Du bist nämlich 1,90 Meter groß fast. Genau, ich und würde sagen, wir machen jetzt den Praxistest. einen Praxistest, das ist gut. So, bevor wir hier den Leo noch rufen, Der, glaube ich, auch schon ein Feierabend ist um die Uhrzeit. Ja, wir ist haben es auch nicht mehr da. hier die Möglichkeit der Trittstufe, die ich dementsprechend nochmal ausfahren kann. Wobei sie kein Muss ist, sie auszufahren, denn so hoch ist es auch nicht. Aber wenn ich jetzt natürlich ein paar Tage irgendwo stehe, ist es natürlich viel angenehmer. Ich würde sagen, bevor wir uns das Heckbett anschauen. Genau, schauen wir uns mal den Auszug. Genau. Schauen wir uns doch hier einfach nochmal ein paar Details an. Wir schalten mal eben die Lichter ein und machen es uns mal gemütlich. Also da vorne sieht man auch die Knaus 60 Jahre. Wenn du dich mal kurz reinsetzt, mach mal bitte. Ja, Und der Tisch ist nämlich freischwebend. Du hast also kein störendes Bein, was irgendwie ist. das ist super. Und du hast auch hier die Möglichkeit, nochmal den Tisch zu verlängern, damit du dementsprechend nochmal eine größere Fläche hast. Und wenn man das jetzt mal vergleicht, wobei ich jetzt, glaube ich, kein hundertprozentiger Maßstab bin für dieses Fahrzeug mit 1,90 Meter oder 1,89 Meter. Du kannst das rausfahren jetzt. Guck mal, deine Sitzeinheit. Ich habe es ja eben kurz erwähnt. Kannst du mich mal erinnern? Nee, und drunter. Fahr mal drunter. Guck mal hier. In der Mitte ist so ein Griff. Hier haben wir es. Dann kannst du es ziehen und dann kannst du dich praktisch verbreitern. Da gibt es noch in der Mitte noch einen Einlegekeil. Der müsste an der Seite sein. Schau mal. Ganz genau. Ja, ich habe ein Video gedreht mit einem Mitarbeiter von euch. Deswegen weiß ich das. Du kennst dich aus. Und du hast mich auch gebeten, weil heute Morgen war noch nicht so klar, dass wir zusammen drehen. Dann habe ich gesagt, wir drehen zusammen. Da hast du gesagt, komm, wenn du sinnvolle Hilfe hast, helf mir. Biete sie mir an. Habe ich gesagt, mache ich. Du bist noch gar nicht so lange dabei, jetzt fast ein Jahr. Nein, 5.10. habe ich gestartet und da hast du mich auch schon mit dem Video überfallen. Ja, Jetzt war kommt's ich direkt raus. mit dabei. Ja. Ihr habt euch kennengelernt. Du warst in führender Position bei einer Autohauskette. Also Genau. Kette ist vielleicht also inhabergeführtes Autohaus, glaube ich, wo du herkamst mit vielen Filialen, ganz vielen. Ganz viele wurden zum Schluss, genau, aber zu meiner Zeit waren es 4 Filialen und dort habe ich ja, für den Standort die Geschäftsführung gemacht und war vorher aber schon bei der Firma Färegge und Welz auch als Berater tätig, da ich nebenbei noch in der Unternehmensberatung als Hobby quasi engagiert war. Mich hat einfach der Reiz, ja, andere Unternehmen kennenzulernen und zu schauen, was läuft dort, hat es einfach ausgemacht. Und dementsprechend kam einfach mal der Gedanke auf, zu sagen, nach 17 Jahren Autohaus, mach doch mal was anderes. Und 17 Jahre, wie alt bist du denn? 34, also ich habe früh gestartet, mit 16 in der Ausbildung. Okay, cool. Habe dann nebenbei nochmal Automobilkaufmann? Automobilkaufmann gelernt, die Zertifizierung gemacht, Verkaufsleiterausbildung, nebenbei nochmal studiert und ja, war irgendwie irgendwie immer drin und habe mich immer weitergebildet und weil ich immer neugierig war und wollte immer gucken, was ist Sache und war da, glaube ich, schon immer der Jüngste in allen Runden. Das kenne ich nicht anders, aber
Das ist dann so, ne? Ja, 34 hast du einen 11-jährigen Sohn, hast du früh angefangen, Kinder zu machen. Den genau. ging bei mir auch so, mit 19 hatte ich Zwillinge. Ach, Aber okay. der Vorteil ist, wenn du mal ein bisschen älter bist, du bist nicht der Opa, der denn, also meine Kinder sind jetzt 33 und wenn ich mit denen unterwegs bin, es gab Zeiten, da dachten die Leute, nee, dachten sie nie, aber Man hätte sie gewünscht. man hätte sie gewünscht. Der Bruder ist mit dabei. Da hat meine Mutter immer gesagt, irgendwann nehme ich dich mal mit in die Disco, hat sie aber nie gemacht. War so guck mal, hier oben hast du noch einen Hiki, da kannst du gucken, wir sind auf 5,40 Meter, überleg mal. Genau. Also hier, wie gesagt, die verschiebbare Sitzbank, um nochmal mehr Platz im Campingalltag zu haben oder auch während der Fahrt. Ich schiebe das einfach mal wieder zusammen. Ja, kannst du also einfach reinmachen, damit die Schwester und der Bruder sich nicht streiten. Dann hast du da drunter hast du noch eine kleine Öffnung. Machen wir da auf. Was da drin ist, da ist die Heizung. Also hier Oder? sind genau Versorgungsleitungen mit an Bord. Hier ist nochmal Filter. Filter. Also hier ist eigentlich im Endeffekt also kein Stauraum, sondern hier ist ja die Versorgung der Bordelektrik, nicht der Bordelektrik, der Wasserleitung und auch der Heizung mit an Bord. Technik. Der Technikraum. So, das dann war sieht man hier sehr schön, alles ist nochmal hier beheizt. Das heißt, der ganze Zwischenboden ist beheizt. Da hast du nochmal ein Staufach mit drin, kleines. Hier ist nochmal ein Staufach. Hier könnte ich nochmal Schuhe oder also Aber ist doch schön gemacht hier, wie die ganze Verarbeitung, alles andere als billig. Also das absolut. ist Also wir haben einen sehr stabilen Boden, wie man hier sieht. Das kann ich auch nochmal in die Kamera halten. Also das ist nicht, wenn ich hier drauf trete, dass sich das alles gleich durchbiegt oder ähnliches. Du magst mal gerade drehen, bitte? Dass wir mal kurz die Sitze mal drehen. Warte, man hört dich noch nicht. Jetzt? Man muss ja ganz klar sagen, für den Fahrtbetrieb ist ja logisch, dass die Sitze nach vorne schauen. Aber sobald ich natürlich in den Campingbetrieb gehe, und das geht ja auch ratzefatze, drehe ich mir einfach die Sitze. So, jetzt setz dich mal bitte auf den Fahrersitz. Jetzt setz dich auf den Fahrer. Ja, dann kann ich mich nämlich jetzt hier hinsetzen und kann ich mal filmen. Da ist jetzt 1,90 Meter. Wie fühlst du dich auf dem Sitz? Klappt das? Ja, gar kein Problem. Also wir haben genug Kopffreiheit, aber auch der Sitz bietet ja mehrere Möglichkeiten der Einstellung. Und wenn ich jetzt auch noch mal ein Stück zurückgehe, wobei ich so, glaube ich, gar nicht fahren würde. Ich würde noch ein Stück vorrutschen, muss ich gestehen. Ja. So. Ich glaube, hinter mir ist auch noch genug Platz. Ja, und mit 1,90 Meter hier, das haut gut hin. So, Armauflage. Ja, du bist eigentlich der Camping-Albtraum. Ich wollte mit dir gar nicht drehen, das 5,40 Meter Auto, aber es geht. Also es ist jetzt nichts, wo ich jetzt sagen würde, es ist zu klein oder so. Wenn du jetzt hier mal durchguckst, das ist ein ultrakompaktes Fahrzeug. Und ich glaube auch, wenn du, ich sag mal, ein bisschen sagst, das Camping-Hobby habe ich gefunden, ich brauche kein zweites Auto mehr, damit kannst du zum Einkaufen fahren, kannst zum Arzt fahren, du kriegst auch einen Parkplatz überall. Das Einzige ist die Tiefgarage. Ja. Das wird eng. Also das kann man nur einmal machen und dann erlebt man das Geräusch der Kaltverformung. Also bei der Tiefgarage hört es dann auf, aber für über Land und all diese Themen geht's. Kein Bauchschmerz mit. So, guck mal hier vorne. Also das ist der Peugeot Fahrgestell mit Multifunktionslenkrad. Auch das lässt sich Lederlenkrad. Finde ich auch immer wichtig, gerade für lange Fahrten. Lederschaltknauf ist mit an Bord. Klimaanlage sowieso. Dann haben wir dementsprechend von Pioneer. Leider könnt ihr jetzt alle zu Hause wieder nicht hören. Unser Soundsystem von Karatec, dementsprechend mit Subwoofer, richtig. Aus Landau haben wir schon viele Videos gemacht. Einfach super, macht Spaß, gehört für mich immer dazu. Ich höre gerne Musik, aber es ist immer persönliche Geschmackssache. Ja, es gibt einen kleinen Nachteil bei dem Head-Up-Display. Wenn man verdunkeln möchte, muss man es einklappen. Ja, also ja. Alles geht nicht, ganz klar. Auch hier haben wir wieder von Pioneer dementsprechend das System mit an Bord. Wir haben Touch. Boah, ist das riesig geworden. Früher war ja Doppeldien, war ja Standard, ja, und jetzt ist alles überragt schon, aber das ist gut gemacht, oder? Also ich finde es auch super. Es sieht auch integriert aus. Das ist nicht, wie man das früher hatte. Aufgesetzt. Hier ein Monitor drauf, hier ein Monitor drauf und da noch einen, muss man ganz klar sagen. Da ist auch die Rückfahrkamera drauf, oder? Genau, also wenn ich jetzt den Rückwärtsgang einlege, dann ist dementsprechend die Rückfahrkamera direkt gleich aktiv, sodass ich genau sehe, wo fahre ich mit dem Fahrzeug hin. Und ja, das macht auch die Einparkhilfe, also die Parksensoren für hinten aus meiner Sicht total überflüssig, denn ich kann hier alles wunderbar sehen. Und auch wenn es Nacht wird, kann ich sehen. Man würde sogar die Anhängerkupplung sehen, denn das ist so steil. Ganz genau. Wenn eine dran wäre. Oder das Moped könnte ich sehen, also wenn es hinten drauf ist. Du hast eine Fahrhaus-Klimaanlage mit dabei? Genau, Klimaanlage ist mit an Bord, sodass wir für die Hitze auch gerüstet sind. So, du hast CarPlay natürlich hier mit drin, du hast Bluetooth mit eingebaut, also du kannst hier die Displays, kannst du spiegeln, all das geht. Also der Möglichkeit sind ja keine Grenzen gesetzt und ich glaube, das reicht
Für alle Anwender heutzutage, die mit Smartphone unterwegs sind, Apple oder Android, das spielt ja keine große Rolle. Ja, was ziemlich cool ist, du hast eine Drucksensoren, die sind mit dem Auto zentral gekoppelt. So kannst du den Reifendruck auch nochmal sehen. Das ist ziemlich cool. Du kannst hier verdunkeln über ein Remis-System, also nicht das billigste, sondern richtig gut. Und darüber kann man arbeiten. Das Head-Up-Display stört, aber ihr könnt euch vorstellen, das geht. Also einfach einklappen kannst du. Genau, aber also man muss es einfach wegklappen in dem Fall und dann funktioniert das auch. Und dann wird es dementsprechend von der anderen Seite mit dem Magneten hier wieder rangefahren, so Hält. schön blickdicht abdunkelt. Und das haben wir hier an dem Seitenfenster natürlich genauso. Und auch das wird wieder mit einer Magnetleiste gehalten. Sehr schön. So, wir sind umzingelt von Nordrhein-Westfalen hier, oder? In der Nähe von... Wir sind umzingelt mit von NRW. Ja, genau. So, du wohnst aber nicht in NRW, du wohnst hier? Nee, also ich wohne in Holzminden. Ja. Aber das ist genauso, du bist direkt an der Grenze, ne? Also du kannst über die Weserbrücke fahren und bist dann in Höxter und dann bist du wieder in NRW. So, mach mal bitte leise, dass wir das mal sehen. Nicht, dass wir gleich ein Problem kriegen mit der GEMA. Also all das ist der Peugeot, der ist durchzugsstark. Er hat ein 6-Gang-Schaltgetriebe und er hat eine irre Anhängelast. Die werden wir auch noch mal reinschreiben. Durch das Schaltgetriebe bist du natürlich nicht so begrenzt wie bei manchen Automatikgetrieben. Er ist leise. Und auch das muss man sagen, ich habe ihn gerade mal gestartet. Auch da muss man ganz klar sagen, jetzt haben wir noch die Schiebetür offen, aber das Auto läuft unwahrscheinlich ruhig und ist unwahrscheinlich leise. Auch das ist, finde ich, immer so ein Punkt, das macht es nochmal angenehmer auf den Fahrten. Ist ja, wenn es gerade als Alltagsauto genutzt wird. Ich meine, da willst du jetzt keine Brüllkiste, die wackelt und irgendwie irgendwas anderes ist. Du hast die Kupplung kommen lassen? Ja, das sollte man immer warten, bis die Drehzahl ganz unten ist. Okay. Dann klappt das besser. So, meine Frau ruft gerade an. Das drücken wir gerade mal weg. Die rufe ich gleich zurück. Dann, ja, wenn man hier durchguckt, hast du eine große Küche mit drin. Hier ist ein Dometic-Kühlschrank. Also ich habe nicht das Gefühl, dass ich auf 5,40 Meter bin. Wenn du das jetzt mal mit dem ähnlichen Auto, langer Radstand, VW-Bus vergleichst, da kannst du ja gar nicht drin stehen. Das Also, geht ja hier. Das ist hier ganz klar. Wir haben ja die entsprechende Stehhöhe. Also Geht. ja, es ist knapp, aber es funktioniert. Aber 1,90 Meter. wir haben eine freie, genau, 1,90 Meter mit Schuhen. Wir haben eine freie Blickachse. Das macht, glaube ich, das gute Raumgefühl. Auch jetzt, ich meine, es ist jetzt zwar noch kalt, aber wenn man sich das mal vorstellt, wenn ich jetzt hier rausschauen kann, bin hier im Zweifel am Kochen. Ich meine, das ist doch allein der Gedanke schon einfach cool. Und ich habe auch nochmal die Möglichkeit, das Fliegengitter dementsprechend zuzumachen, um... Oh, jetzt ist viel wärmer. Ja, ne, oder? Finde ich auch. Also das finde ich schon wirklich super. Die Arbeitsflächenerweiterung, da hatten wir schon drüber gesprochen. Bietet nochmal eine Kleinigkeit mehr. Also es ist wirklich im Alltag nutzbar. Der Kühlschrank vielleicht ein bisschen klein, aber in der Praxis... Also der Kühlschrank, ja, es gibt größere Kühlschränke, keine Frage, aber wir sind ja auch beim 5,40 Meter Fahrzeug. Und auch hier habe ich dennoch ein Gefrierfach mit an Bord, was ich aber auch, wenn ich möchte, rausnehmen kann. Und den Kühlschrank vergrößern. Um den Kühlschrank zu vergrößern. Also da ist dann wieder die Frage, möchte ich das Gefrierfach haben oder nicht? Ich kann es jederzeit ein- und ausbauen, das sind 2 Sekunden. Und guckt euch mal dieses Detail an. Ich kann den Kühlschrank von dieser Seite, aber auch von dieser Seite bedienen. Also Stehe ich abends auf, weil ich noch was trinken möchte, komme vom Bett, habe ich natürlich die Möglichkeit, ihn von dieser Seite und auch von dieser Seite zu bedienen. Finde ich total tolles Detail. Und auch der Kühlschrank ist ja wieder der Absorberkühlschrank. Dementsprechend läuft er auf Gas und Strom, sodass ich also auch eine hohe Autarkie... Also du musst das wirklich in Verbindung setzen mit diesen California-Modellen, die du hast, die ja keine Camper sind, zwar kleiner, kompakter, andere Fahrzeugklasse, wo du ja locker bei 70.000 ankommst und darüber hinaus. Also Grand California haben wir auch im Bestand, genau. Der auch nicht schlecht ist, aber da hast du nicht den Innenraum. Der Fiat, also Fiat-Basis-basierte Fahrzeuge sind einfach unglaublich groß im Innenraum. Du merkst es einmal in der Breite, finde ich persönlich, und der Möbelbau ist natürlich bei so einem Auto auch was anderes. Guck mal, wenn du jetzt gucken könntest, was ich gerade sehe, wie breit dieses Auto ist, wie viel Platz du hast und die 5,40 Meter, wenn du mal gerade die Schuhe ausziehst, bitte, sei mal so nett. Auch das kriegen wir hin. Mach da mal gerade und dich mal hinten auf das Ehebett legst. Da gibt es eine Schlafposition und zwar ist die eine Seite breiter wie die andere, dann hast du Touchlampen. Also es geht nur quer, ganz klar. Und dann hast du ja
den vorderen Bereich breiter, dass du dich also hier wunderbar hinlegen kannst und du kannst auch hier hinten das Licht steuern. Und das funktioniert einfach über Berührung. Und was auch ein cooles Detail ist, dass du hier USB-Steckdosen noch mit an Bord hast. Also wenn du dein Handy laden möchtest, kannst du das Ladekabel einfach hier mit reinstecken. Und du kannst davon hier vorn einfach die Lichter ausschalten im gesamten Fahrzeug. Ist ein Bussystem ist eingebaut. Genau, Kennmussystem ist hier mit verbaut. Und das ist zum Beispiel auch was, wenn du im Bett liegst und stellst fest, Mensch, vorne brennt noch Licht, dann drückst du einfach hier auf den Knopf und brauchst nicht wieder aufstehen. Christian, ich drehe nur noch mit dir. Weißt du, wie gut du das machst gerade? Ich kaufe das Auto jetzt schon. Ja, also wir korrigieren, es gibt nur noch einen. Einer wurde gerade verkauft. So, es gibt noch einen. Sag mal, du bist jetzt 1,90 Meter, du hast richtig Platz hier drin. Das ist nicht mich beengt. Also wenn ich jetzt so ganz starr liegen würde, so wie jetzt, Dann wärst du Press. dann wäre ich jetzt wirklich relativ dran. Aber so würde ich ja nicht schlafen, denn ich würde immer irgendwie auch leicht schräg schlafen. Also jemand, der nicht 1,90 Meter groß ist, sondern vielleicht 1,85 Meter, der hat gar kein Problem damit. Jemand, der 1,90 Meter ist, muss sich überlegen, ob er leicht schräg schläft oder ob er einfach sagt, es passt, weil ich schlafe sowieso nie Kerzen gerade. Ah, das hier ist doch ein City-Parker. Das heißt, du kannst dich irgendwo in eine Parklücke stellen, mitten in der Stadt, machst die Sachen hoch, machst dir vielleicht noch ein paar Zusatzschlösser rein, wenn du in Paris bist. Absolut, also die Sachen kann man ja, bietet man ja dafür, also gar kein Thema. Vollkorpusmöbel. Vollkorpusmöbel. Lichtsystem. Und das will ich euch jetzt auch noch mal zeigen. Also wir haben hier eine komplette indirekte Lichtleiste mit verbaut. Und ja, ich kann einfach jede Farbe damit erzeugen. Und wenn wir jetzt das Licht mal ausmachen und man liegt jetzt hier schön abends im Bett. Mach mal rot. Falls du mal Geld verdienen willst, kannst du. Meinst du, da kommt wer? Nee, glaube ich nicht. Würde gehen. Ist krass. Aber also es kostet ja nicht die Welt, aber es ist verbaut. Also es ist. Ja, aber welches Wohnmobil hat das schon, dass ich dieses Detail einfach mit dabei habe? Und wenn man sich mal überlegt, was ich mir da, wenn mein Fußballverein spielt, ich bin jetzt kein riesen Fußballfan, aber ich könnte mir die Spielfarben anmachen oder einfach dieses helle, dieses gelbe Licht, wo ich einfach sage, Mensch, das ist jetzt das Sommerfeeling. Was ich schön finde, ist, es flackert nicht. Also meine Kamera zeigt alles, wenn irgendwas flackert, also pulsweit modelliert ist, die Lampen. Ja. Und es flackert überhaupt nicht. Das heißt, du hast ein sehr angenehmes, schönes Licht. Und dieses gelbe Licht finde ich natürlich sehr, sehr angenehm. Ja. Und es ist stromsparend. Diese Leisten verbrauchen keinen Strom. Ja. Oder wenig. So. Es sieht toll aus, es ist stromsparend, muss man es haben, ganz klares Ja. Hast du dich vorbereitet auf die Videos eigentlich? Nee. Warst du auf der Messe, auf der ABF selber? Ja, war ich auch. Hast du es da mal gezeigt? Nee, ich habe unseren Niesmann-Stand betreut. Ich stell dich ein, du machst das gut. Das Schlimme ist, du bist ja schon Geschäftsführer. Echt gut. Schön, freut mich. Ja, so, dann Macht ja auch Spaß. einen riesen Kleiderschrank hast du hier. Zeig mal, Genau, warte mal. wenn du schon dabei bist. Also einmal haben wir hier noch die Möglichkeit, T-Shirts etwas reinzuhängen. Da passen gut und gerne 10 Hemden passen rein. Also wenn du die ein bisschen enger machst, das Ja, geht. Das würde funktionieren. Also ich denke, die Staumöglichkeit sind einfach die Oberfächer, die ich ja dementsprechend habe, wo ich gut Sachen reinpacken kann. Aber ich habe ja auch hier für die Heckgarage, also die Bretter können wir rausnehmen und wenn du möchtest, könntest du ja auch dahinter, oder du könntest auch das vordere Brett einfach rausgenommen lassen und packst dir hier eine große Kiste hin und packst dort noch Klamotten rein. Oder ein Hund kannst du drunter Oder auch machen. ein Hund. Und wir könnten auch in die Bretter noch ein Hundegitter einbauen. Also auch da würde es die Möglichkeit geben, wenn einer sagt, Mensch, ich fahre viel allein oder ich möchte einen Hund mitnehmen, auch der wird sich hier drin wohlfühlen, da bin ich mir ganz sicher. Tolles Auto. Hier hinter Ja. ist noch ein Geheimraum, das Bad. Das Bad. Und da bin ich ja mal gespannt. 540 Bad, da musst du auch Kompromisse machen. Absolut. Also das ist keine Dusche, wie wir es zu Hause kennen. Aber wir dürfen jetzt nicht vergessen, wir sind im 5,40 Meter Fahrzeug. Andere Fahrzeuge in so einer ähnlichen Kategorie, wenn wir in diesem Bereich Kastenwagen sind, die haben noch nicht mal eine Dusche. Die haben noch nicht mal eine Toilette teilweise. Hier ist es mit an Bord. Du kannst richtig tun. Du hast einen richtigen Tank. Du hast sogar eine Außendusche. Du kannst nämlich dieses Duschelement durch das Fenster rausgeben. Ja, genau. Also da sprichst du gerade was ganz Wichtiges an. Die Dusche ist ja sehr flexibel und hat einen super langen Schlauch. Und wenn ich jetzt einfach dieses Fenster öffne, dann kann ich im Endeffekt einfach mich außen abduschen. Du musst nur den Duschkopf wechseln, weil es gibt den gleichen Duschkopf auch mit einem Drücker. Und dann kannst du den öffnen und kannst drücken. Ja. Genau, und auch da würde es eine Möglichkeit geben, also das ist jetzt hier nicht mit dabei, aber auch das gibt es, dass ich über den Multi-Anker mir einfach so eine Vorrichtung ranpacke, Saugnapf. wo ich dementsprechend die Dusche einhänge. Also die Möglichkeit ist da. Ich kann es aber auch hier oben einhängen.
Und Du hast ein irre großes Waschbecken, das finde ich so klasse. Du hast nämlich zwei Sachen. Du hast einmal hier ein Waschbecken auf der Seite, das langt vollkommen, um Zähne zu putzen, Gesicht zu waschen, alles zu machen. Auf der anderen Seite hast du eine Ablage mit drauf und da kannst du die Sachen reinmachen, die nicht rausfallen sollen. Und jetzt kommt es noch besser, dahinter verbirgt sich ein Geheimfach, da kannst du denn deinen Bitcoin-Container lagern. Aber nee, da kommen die wichtigsten Sachen rein. Und, sag mal, Beinfreiheit, geht das, wenn dich hinsetzt? Oder musst du Also, jetzt wir die Beine raushalten? Also ich habe es auch noch nicht ausprobiert, aber ich würde sagen, wir testen es einfach. Also ich sitze jetzt auf dem Deckel, aber guck mal, Geht. das geht. Das ist, Also wir sind hätte ich nicht gedacht. Wir sind auf 5,40 Meter. Die Alternative ist, dass du so ein Porta Potty hast, was du irgendwo unten rausziehst für den Fall der Fälle das. Wir haben hier eine separate Toilette drin. Das Kannst muss man zumachen. Das heißt, wenn du mit zwei Leuten unterwegs bist, muss der andere nicht ertragen, dass du eventuell Boden. Ich will da nicht ins Detail gehen. Ja, also du kannst dich hier separieren. Ganz, ganz klar. Warte, wenn du mal gerade die Tür aufhältst, Ja. weil die geht sonst zu. Ich filme mal gerade von ein bisschen weiter weg, dass wir mal sehen. Das ist der Christian, Geschäftsführer von Felger und Welz, in einem 5,40 Meter Auto, 1,90 Meter groß. Er kann auf dem Klo sitzen und da ist natürlich das Thema Duschvorhang ist hier gesetzt, weil du kannst jetzt mit der Tür nicht arbeiten. Aber glaub mir ehrlich, wenn du beim Kunden bist, stehst in Hamburg, hast einen Termin und duschst dich mal schnell hier 5 Minuten, das ist überhaupt kein Problem, weil die Truma macht so gutes Wasser. Das ist das einzige Beschränkende, muss man ehrlich sagen, ist jetzt die Höhe, weil die Schuhe müsstest du ausziehen Aber wir haben und dann hier hättest auch du noch Höhe. das Brett mit an Bord, was wir hier rausnehmen zum Duschen. Weil da wird's tiefer. Hier haben wir die Duschwanne mit 2 Abläufen drin. Und das ist auch wieder so ein kleines Detail. Dieses Brett, wo ich sonst im Alltag drauf stehe, hat ja zum Beispiel 2 Kunststoff, ich sage jetzt mal Nippel an Bord, die genau in dieser Duschwanne wieder passgenau drin sitzen, damit es während der Fahrt auch nicht klappert. Und wenn ich das rausnehme, gewinne ich ja nochmal 2-3 Zentimeter. Also das Thema geht letzten Endes, denn wir sind ja vom Boden, ich sag mal, haben das gleiche Niveau wie auch der Boden im Wohnraum. Ich habe eine gute und eine schlechte Nachricht für dich. Was willst du hören? Erst die schlechte. Die schlechte, wir drehen heute keine 2 Videos mehr. Okay. Aber die gute? Wir sehen uns ja morgen noch. Ja, morgen früh. Weißt du Bescheid? So, also du hast mich überzeugt? Ja. Außenfenster, auch nochmal ein Thema im Bad. Denn mit dem Außenfenster, Wie goldig mit Verdunklung und. ja, wenn dann richtig. Aber Automatic. auch in dieser Kategorie mit dem Außenfenster im Bad ist es wie mit dem Apfelbaum, denn viele haben keinen, ne? Muss man ganz klar sagen. So. Christian, Ja, ich glaube, zeig mir mal die Schubladen hier vorne von der Küche. Haben Ja. wir die schon gehabt? haben wir noch nicht gehabt. Auch hier, Was ist das für ein Vorhang? das hier ist der Vorhang der Vorhänge. Was auch immer. Das ist Eine Tischdecke. eine Okay. Tischdecke. Krieg ich die dabei, wenn ich das will? Autokauf? Ja, komm, machen wir Aktionen. Die ersten 2 Käufer kriegen auch diese Tischdecke mit dabei. Da lasse ich mich nicht lumpen. Sehr schön. Die ist mit Sicherheit noch von der Messe. Zeig mal die Metallauszüge, weil das war dir ja wichtig. Also auch das sind nochmal Themen. Wir haben hier wieder die Metallauszüge, die sind komplett hier verbaut. Auch das ist für mich immer noch mal so ein Qualitätsmerkmal. Auch hier, ja, das Thema Soft Close. Auch das ist keine Selbstverständlichkeit. Die Möbelqualität ist auch da nochmal ein Punkt. Darf ich dich aufklären? Klär mich mal auf, was ist das? So, wenn du mal den Tisch rausnimmst. Wenn du mal den rausnimmst. Also ich glaube, dass es dafür ist, ja. Du kannst nämlich, wenn du hier das Bett baust, du hast hier eine untere, siehst du? Du hast da unten einen Anschlag. Und wenn du das Bett baust, Ja. dann kannst du das da reinstecken und dann kannst du das Bett auch belasten, falls hier ein Notbett gebaut wird. Weil du kannst hier vorne aus der Sitzgruppe für Kids noch ein Notbett bauen. Und das musst du einmal schräg an. Dann kannst du es etwas tiefer machen. Zeig noch mal gerade, wir machen das jetzt nicht. Aber das ist der Grund, warum... Nee, da nicht. Nicht? Nein, andere Seite. Ach, hier. Und da kannst du Ja. nämlich auch den Stempel dran machen. Und dann... Dementsprechend kommt es durch diese geführte Leiste Ja. in die untere. Und dann haben wir den Notschlafplatz, wenn ich den Fahrersitz noch drehe und kann bis 1,40 Meter, 50, Ja, würde ich schlafen. schätzen, noch gut schlafen. Sehr schön. Also das... Heute wieder was gelernt über unsere Produkte. Tipptopp. Hätte ich jetzt glatt ohne dritte Schlafmöglichkeit verkauft. So, da ist es dabei. All das haben wir hier mit dazu. Hier vorne hast du nur sogar noch eine Lampe mit drin, mit einem eigenen Einstieg. Guck mal hier unten. Das ist hier mit drin. Wir haben hier unwahrscheinlich viele kleine Details mit an Bord, die einfach super praktisch sind. Oder auch hier oben haben wir nochmal die Leselampen. Sogar auf beiden Seiten. Auf beiden Seiten, genau. Und auch das ist, finde ich, ein cooles Detail.
komm raus, bitte. Nimm mal das Angebot, wenn du es gerade da hast, in der Beschreibung. Denn heute filmen wir am 14. März 2023 das... Habt jetzt die Entscheidung, entweder von hinten praktisch Amazon, von vorne Deutsche Post AG. Nein, aber es ist schon dunkel geworden. Das heißt, es wird langsam dunkel. Aber wenn es so dunkel ist, dann wirken die Farben natürlich. Black Cars look better in the shade, kennst du ja, Ja, wie der Deutsche sagt. es ist, wie es ist. Er sieht schon ziemlich schick aus. Und ich würde ihn kaufen. Ich mache den gleich Vertrag fertig. Ja, Wenn und aber. ich denke nochmal drüber nach. Nee. 540, eigene Klasse, also tolles Reisemobil als City-Fahrzeug, toll zu machen. Das ist ein Sondermodell und du hast nochmal dein Blatt fertig gemacht. Da sieht man nochmal, das ist der Preis. Also Sunshine Selection bei Verärger und Wels. Gibt aktuell 2 Fahrzeuge. Ja, hier haben wir nochmal die Ausstattung und ich drehe euch nochmal die Ausstattung mit drauf, sodass ihr hier nochmal schauen könnt, was ist im Detail mit an Bord. Ja, auf der Website haben wir es aber auch nochmal für alle, die nachlesen wollen, auf www.veregge-wels.de oder meldet euch gern bei unseren Verkäufern, die da im Thema drin sind, unter 05402 und dann 92990. Diesmal, ja, haben wir die Kontaktdaten dann mit dabei. Aber wir blenden es auch, glaube ich, nochmal unten mit ein. Sonst. Ja, 05402-92990. Wir blenden es nicht ein, aber ich schreibe es in den Videotext mit rein. Ein Werbevideo für Verärger und Wels der besonderen Art mit Christian Karp. Der zweite Geschäftsführer von Verärger und Wels. Danke, Christian. Ja, sehr gern. Tschüss, gut gemacht. Ciao, danke.